kann vor diesem Viertelfinal-Rückspiel. Die Gastmannschaft hat das Hinspiel gewonnen. Und jetzt stellt sich die Frage, Sebastian, können das die Gastgeber heute noch mal umdrehen? Ja, das will ich doch mal schwer annehmen, Tom. Das werden sie nicht auf sich sitzen lassen, dass sie das Hinspiel verloren haben. Und mit dem Publikum im Rücken, wenn wir da mal reinhören, die sind natürlich auch motiviert, die Fans, und wollen ihr Team noch zum Sieg schreien. Und los, schieß, Junge! Was für ein Tor! Ja, das ist Weltklasse-Fußball. Was für ein Tor. Ja, hier gibt's kein Abtasten, kein langsam ins Spiel finden. 1:0 gleich nach ein paar Sekunden. Ein Weltklasse-Pass. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Klare Sache, das muss die gelbe Karte geben und hoffentlich hat er sich keine ernsthafte Verletzung zugezogen. Ja, für so eine rüde Attacke sind andere Spieler schon vom Platz geflogen. Mein lieber Mann, das sieht der Trainer gerne. Tja, und wenn sie es dem Abwehrspieler so leicht machen, bitte. So eine Gelegenheit bekommt er heute nicht mehr. Herrlich platziert. Ja, und hören Sie mal, was jetzt auf den Rängen los ist. Ein wunderschöner Treffer. Ja, das ist ja eigentlich kaum noch einzuholen. Wunderschönes Zuspiel. Sie kommen immer wieder rechtzeitig zurück. Ja, gelungener Zweikampf. Ja, das hat er gut eingeschätzt. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Er weiß, wie man's macht. Schöner Pass. Ja, das war ganz sauber gemacht. Klasse. Ja, möglicherweise hat er die Situation damit zunächst mal bereinigt. So, jetzt wird's gefährlich. Und er trifft. Ja, das ganze Stadion ist aus dem Häuschen. Was für ein unglaubliches Tor. Perfekt gemacht. Und jetzt fragen sie sich hier im Stadion, klappt das noch? Klappt das noch mit dem Ausgleich? Ja, und mit so einem langen Zuspiel, wenn's ankommt, da kann man die gesamte Abwehr aushebeln. Klasse Aktion. Ah, wie er den noch gehalten hat. Der Ball ist im Toraus, Ecke. Ja, der Eckball war gar nicht so schlecht, aber der Torhüter klärt per Faustabwehr. Absolut spitze, da macht ihm keiner was vor im Dribbling. Ja, was will er mit dem Schuss? Den Torwart in Verlegenheit bringen? Das geht wohl kaum. Ja, das sah gefährlich aus, wie er da in den Zweikampf geht. Klare Sache, Freistoß. nur noch den Torwart vor Augen. Ja, und der ist drin und jetzt sind die Fans nicht mehr zu halten. Ja, schauen Sie mal, was da auf den Tribünen los ist. Darauf haben die Fans doch gewartet, auf so ein schönes Tor. Also so langsam müssen sie es aber gemerkt haben, dass das ein ganz gefährlicher Spieler ist. Der hat ja schon zweimal getroffen. Jetzt muss die Abwehr aufpassen. Richtig so. Der Schiedsrichter hat ein Foul gesehen und entscheidet auf Freistoß. Über solch ein Zuspiel freut sich jeder Mitspieler. Und das Dribbling stammt anscheinend aus dem Lehrbuch für den Fußballsport. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Ja, da hat er sich dumm angestellt im Zweikampf. Natürlich sieht er deswegen Gelb. Oh, schon wieder Gelb. Jetzt sollten sie aber langsam aufpassen. Gute Kopfballtechnik. Jetzt schauen Sie mal, wie leicht das aussieht bei einem so hervorragenden Torhüter. Toll abgefangen. Ja, und der Torhüter drischt den. Und mit diesem Stand von 3:1 gehen beide Mannschaften erstmal in die Umkleideräume. Ja, die Hälfte ist rum. Sie haben gut gespielt, hatten viele Chancen, haben einige Tore geschossen. Also das spiegelt doch das Halbzeitergebnis ganz deutlich wider. So, hinein in den zweiten Durchgang. Wir freuen uns nach wie vor auf guten und attraktiven Fußball. Und die zweite Halbzeit läuft. Riesenmöglichkeit. So, das müsste uns jetzt zeigen, ob es abseits war oder nicht. Und so sieht ein Pass aus. Nutzt er die Chance? Ja, der geht an den Pfosten, aber aufgepasst noch. Ja, so sieht ein klasse Pass aus. Kombinationsfußball wie aus dem Lehrbuch. Ja, das Kopfballspiel, das ist halt eine große Stärke von ihm. Tja, wenn den keiner will, dann nehme ich mir eben den Ball. Klasse Pass hinein in die Gefahrenzone. Was für eine Übersicht. Ja, Torwart will kein Risiko eingehen, klärt. Und das sieht gefährlich aus. Ja, für den Stürmer natürlich bitter. In der Abwehr steht sie gut und jetzt stand er auch noch im Abseits. Das gibt verdientermaßen Applaus. Toller, langer Ball. Er läuft mit den Fingerspitzen, war er noch dran, aber die Situation ist noch nicht bereinigt. Ja, ich kann von meinem Kommentatorplatz aus sehen, liebe Zuschauer, dass sich da Reservisten neben der Seitenlinie warm machen. Und es wird jetzt wohl zumindest eine Auswechslung geben. Ja, das ist eine Faustabwehr nach diesem Eckball. Ja, das sieht der Trainer gern. Und der lange Ball, Endstation Abwehr. Jetzt ist er durch, jetzt ist er vorbei. Ja, jetzt wird's für die einen aber langsam peinlich. Schon wieder ein Tor. Wunderbar, einfach wunderbar, ein wunderschönes Tor. Ja, der Torhüter steht heute total neben sich. Und der Trainer sollte mal drüber nachdenken, ob er ihn nicht rausnimmt. Der Trainer wechselt aus. So, er spielt nicht nur den langen Ball, der kommt auch noch genau an. Ah, das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. Gut gesehen. So, nach der Aktion können sie erstmal wieder durchatmen. Befreiungsschlag. Starker Kopfball. Jetzt die Augen nur noch auf den Ball gerichtet. Und wir schauen uns noch mal die Wiederholung dieser Abseitsstellung an. Ja, da wird auf beiden Seiten fleißig gewechselt. Und das ist Abseits. Also die Wiederholung müsste uns jetzt aufklären. Stand er im Abseits oder stand er nicht im Abseits? Ja, und sie haben sich den Ball schön wieder zurückerobert. Und jetzt spielen sie die Abwehr schwindlig. Also der Ball scheint ihm. Tor, Wahnsinn, die Zuschauer sind außer sich vor Freude. Das ist doch perfekt gemacht, den trifft er doch blendend. Das ist das Tor des Monats. So, das war für ihn persönlich eine Erlösung. Wir warten auf den Spieler auf dem Feld. Damit jetzt weiter geht's los. Ja, er ist der Spezialist für solche Bälle. Weit und präzise. Und daraus könnte sich was entwickeln. Und jetzt geht er vorbei, jetzt ist er da. Und jetzt hat er hier die Chance. Ja, da rettet der Pfosten. Klasse, das Zuspiel und das über diese Distanz. Ja, jetzt könnte sich was entwickeln. Und jetzt musst du erst mal die Lücke finden. Wohin mit dem Ball? Aber guck mal, wie die stehen. Ganz souverän. Ah, wunderbar gesehen. Schön nach vorne geköpft. Tja, wenn der Gegner den Ball so leichtfertig verliert, dann, ja, das war überhaupt kein Problem für den Torwart. Das war ja auch kein Schuss. Das war bestenfalls ein Schüsschen. Schön mit dem Kopf. Lang wird's nicht mehr dauern, bis der Schiedsrichter abpfeift. Und das Spiel ist natürlich schon längst entschieden. Ja, jetzt müsste er in die Lücke reinspielen. Super Flanke. Eine bessere Möglichkeit. Ja, und den hat er soeben noch dem Stürmer vom Schuh stibitzt. Und weg mit dem Ball, denkt sich der Torwart. Ja, gucken Sie mal, das war ein Kopfball wie aus dem Lehrbuch. Und jetzt muss er schießen. Und der Ball ist drin. Was für ein Tor, was für ein tolles Tor. Also dafür hat er auch gerackert, für dieses Tor, das er jetzt endlich, endlich erzielt hat. So, mindestens eine Auswechslung steht bevor. Das scheint so gut wie festzustehen, denn wir sehen, die Spieler machen sich da am Spielfeldrand. Und damit sind sie eine Runde weiter. Und das war eine klasse Leistung der gesamten Mannschaft. So, der Schiedsrichter pfeift ab. Eine ganz, ganz bittere Niederlage. So, ich bedanke mich bei Ihnen zu Hause im Wohnzimmer für die Aufmerksamkeit. Und ich bedanke mich auch bei Sebastian Hellmann für seine Kommentare, für seine Analysen. Und ich, Tom Beyer, bedanke mich auch bei Ihnen. Tschüss, bis zum nächsten Mal.